Herzlich willkommen zur Tutorial-Serie zu den Rezepten in CombiVis 6. Mein Name ist Jonas Kröker, ich bin Teil der Schulungsabteilung hier bei KIB und ich werde Ihnen heute erklären, was ein Rezept ist und wie Sie es in CombiVis einsetzen können, welche Anwendungsfälle es gibt und wie Sie es dann auch parametrieren können. Diese Serie bezieht sich auf alle drei Karten von uns, also A, K und P, und immer auf eine Firmware ab 2.9. Wenn Sie eine ältere Firmware haben, dann kann es sein, dass einzelne Funktionen eingeschränkt sind. Genau, da achten Sie bitte drauf. Generell ist es so, wenn wir mit einem Umrichter arbeiten, dann können wir seine Funktion beeinflussen, indem wir Parameter ändern. Wenn wir mehrere Parameter auf einmal ändern wollen, dann nutzen wir Parameterlisten, ganz klassisch. Dann kann man da entweder über eine Steuerung an den Umrichter rangehen oder direkt über unsere CombiVis-Software mit einem Rechner und dann jeweils immer auf das Operating System zugreifen und Parameterlisten da reinladen, also in den Umrichter downloaden. Es gibt jetzt eine dritte Funktion und da werden wir uns aufhalten. Und zwar hat jeder unserer Umrichter ein eigenes Dateisystem, das Filesystem, in dem Parameterlisten hinterlegt werden können. Sobald die in diesem Dateisystem hinterlegt werden, heißen sie Rezepte. Das bedeutet, Rezepte sind nichts anderes als Parameterlisten, die aber die Besonderheit haben, dass sie im Umrichter selbst abgespeichert werden können. Das bietet eben den Vorteil, dass quasi wie in einem Standalone-Betrieb man keine Steuerung braucht, keinen Rechner, kein CombiVis, sondern der Umrichter ist in der Lage, selber Rezepte zu laden. Das ähnelt ein Stück weit der Satzparametrierung, die Sie aus der 5er-Generation kennen. Typischerweise eingesetzt werden Rezepte zum Beispiel in einem Fall, in dem ich einen Umrichter habe, aber mehrere verschiedene Motoren, die unterschiedlich parametriert werden müssen und dann hinterlege ich mehrere Rezepte, für jeden Motor dann ein Rezept. Oder ich habe ein Förderband, auf dem verschiedene Produkte gefördert werden und je nach Produkt brauche ich andere Regler, eine andere Drehzahl und habe dann für jedes Produkt ein einzelnes Rezept, das dementsprechend gedownloadet werden kann. Oder ich habe ein Werkzeug, in dem verschiedene Fräser eingesetzt werden und für jeden Fräser habe ich dann ein eigenes Rezept. Oder Sie haben auch die Möglichkeit, wenn Sie beispielsweise Zulieferer sind, kundenspezifische Werkseinstellungen in den Umrichter direkt einzuladen. Das bietet eben den Vorteil, dass Sie beim Lieferumfang nicht noch einen Stick dazulegen müssen oder dass der Kunde selber parametrieren muss, sondern das ist dann alles schon direkt im Umrichter voreingestellt. Wir haben zwei verschiedene Möglichkeiten, Rezepte jetzt tatsächlich im Umrichter selbst zu aktivieren. Wie erst schon gesagt, entweder über die Steuerung oder über CombiVis, über unsere Software. Da nutzen wir den Parameter UD04. Wir geben einfach die ID ein des Rezepts, das wir laden wollen und der Umrichter lädt sich das entsprechend dann aus dem Filesystem in das Operating System mit ein. Die zweite Option ist, dass wir digitale Eingänge nutzen. Ich kann einen Endschalter haben oder einen Taster. Sobald der betätigt wird, wird ein Rezept automatisch geladen. Oder ich gehe sogar über Bedingungen. Beispielszenario, ich habe einen Motor, der erstmal warm laufen muss und sobald er auf Betriebstemperatur ist, soll er ein neues Rezept laden, das dann optimierte Regler hat und energieeffizienter laufen kann. Ich kann es dann so einstellen, dass ab der entsprechenden Betriebstemperatur des Motors eine Schaltbedingung erfüllt wird und dass dann ein Eingang geschaltet wird und dementsprechend das Rezept geladen wird, das dann die optimierten Regler hat. Zuletzt ist es wichtig zu verstehen, wie der Prozess eines Aktivierens eines Rezepts funktioniert. Rezepte oder auch Parameterlisten funktionieren über Zeilen. In jeder Zeile steht dann der Parameter, der entsprechende Wert, der Subindex und der Index. Und diese Rezepte werden jetzt Zeile für Zeile in den Umrichter geschrieben, ins Operating System. Das ist wichtig zu bedenken. Wenn wir kurze Parameterlisten haben, ist das nicht so wild. Wenn man da 5, 6 Parameter drin hat, dann geht das im Bruchteil von einer Sekunde. Wenn wir jetzt ganze Parametersicherung haben mit über 2000 Parametern, kann das bis zu 2 Sekunden dauern, bis so ein ganzes Rezept einzeln Zeile für Zeile eingeschrieben wird. Das ist wichtig für den Fall, dass ein unbestimmter Zustand eintreten kann, wenn ich ganz oben schon das neue Rezept stehen habe, aber weiter unten die Zeilen noch vom alten Rezept stammen. Da sollte man einfach dran denken und das mit im Kopf haben, weil wir eben die Möglichkeit haben, im Betrieb umzuschalten. Sie können Modulation laufen lassen und Rezepte automatisch laden. Und das ist wichtig zu verstehen. Das Filesystem selbst im Umrichter wird von verschiedenen Daten genutzt, also für die Rezepte, aber auch beispielsweise für das Offline-Scope. Deswegen gibt es keine genaue Anzahl an Rezepten, die für den Speicher möglich sind. Generell von der Benennung her können wir zwischen 1 und 249 entscheiden. Wenn es jetzt darum geht, dass Sie eine Handvoll von Rezepten mit ein paar Parametern hinterlegen wollen, ist das kein Problem. Man könnte vielleicht an die Grenzen stoßen, wenn man zwischen 15 und 20 komplette Parametersicherungen als Rezept hinterlegen will.
aber ab der Firmware 2.9 können Sie unter dem Parameter DE21 sich die Größe des Speichers anzeigen lassen, auch wie viele Speicherplätze oder wie viel Speicherplatz da noch zur Verfügung steht, um da sich Klarheit zu verschaffen. Das war es soweit zu den Grundlagen der Rezepte. Sie können sich gerne in den nächsten Tutorials anschauen, wie das in der Praxis aussieht. Ich zeige das dann nochmal direkt in CombiVis und zeige Ihnen, wie Sie Rezepte tatsächlich nutzen und parametrieren können.